Joachim Bergmann Kennen Sie einen Joachim Bergmann? Joachim Bergmann? Nie gehört! Joachim Bergmann Er wohnt in Darmstadt Schön für ihn Und er war letzten Samstag im Stadion Er hätte mal lieber zuhause bleiben sollen Das denkt ihr jetzt auch Dann nehme ich ein blaues Auge Und man hat ihr den Fanschall geschont, den ihm seine Großmutter geschickt hat Mir kommen gleich die Tränen Dieser Joachim Bergmann hat ihr Foto aus der Verbrecherkartei gezogen Und er hat keinen Zweifel daran, dass sie unter den vier Männern waren, die ihn und seinen Freund verprügelt und gestohlen haben Ich bin in einer Verbrecherkartei Sie haben also nichts mit der Sache zu tun Und sie können sich nicht erklären, wie der Schale um den Hals seiner Leiche im Leonard Eisner Park gelangt ist? Kennst du die Stimme, hä? Nein! Der Park neben dem Stadion liegt einer! Nein! Keine Idee! Der Park neben dem Stadion liegt einer! Dann kommt's einer! aber verlass die Stadt nicht und denk dran denke ich pausenlos dran